Zunächst erregte es nur die Gemüter. Inzwischen avancierte es zur architektonischen Sehenswürdigkeit Nummer 1 in Deutschland. Das Münchner Stadion mit dem Dach der Superlative. Schon heute ein beliebter Treffpunkt für die Stars der leichten Muse, die dem Flair des Sportlichen nicht entraten möchten. Für die letzten der 5000 Bauarbeiter und für die Zuschauer von UFA dabei, präsentiert Mireille Mathieu hier ihren Dauerhit Corsica. Hörst du den Wind? Hörst du das Meer? Sie kennen kein Gebot. Da war der Strand, da war sein Haus, Morgen- und Abendrohr. Herzen so heiß, Augen so kühl und jeder Mann ein Mann. Wo gibt die Zeit? War es ein Trang? Immer denke ich daran. Corsica, wo die Freiheit lohnt. Wo sich dann für den Tag neu das Leben lohnt. Corsica, deine Melodie. Die ich liebe, die vergess dich nie. Das zweite Rund des Stadions scheint wie gemacht für die kräftige Stimme des französischen Gesangswunders, von der Spötter behaupten, dass sie auch den Kracher des Volksfestes übertönen könnte. Zu einem sportlichen Song inspirierte es nicht. Mireille sang wie gewohnt von Liebe, Sehnsucht und so weiter. Das zweite Rund des Stimme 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 des